Hallo, Werner, Junge. Wolle, was ist los? Sag mal, wo hast du den Gau gelassen? Das ist nebenan in Saufen, Junge. Und du? Naja, ich bin nüchtern, jeder muss ja nüchtern bleiben. Ja, ist auch besser so. Na gut, dann bist du das nächste Mal dran. Jo. Herr Oma, ein Bier.